Liebe Gottesdienstteilnehmer, wir haben das Thema Gottesdienst heute. Und beim Thema Gottesdienst ist es ganz oft so, dass man nicht alle Dimensionen so wahrnimmt, wie sie in Wirklichkeit sind. Ich weiss jetzt nicht, wie es da war, wie viele Dimensionen ihr wahrgenommen habt. Manchmal täuscht das recht, also ob das jetzt zweidimensional ist oder dreidimensional. Das muss man sich manchmal wie noch ein bisschen überlegen. Und so Sachen gibt es dann auch oft, dass Sachen in mehreren Dimensionen sind. Ich habe noch ein zweites Beispiel. So, das Küsschen hat auch noch gerade mit. Perfekt. Wunderschöne Münze. Wie viele Seiten hat so eine Münze? 5 lieber da. Wie viele Seiten hat so eine Münze? Die einen rufen 3. Hat jemand zuerst an 2 gedacht? Wir machen jetzt keine Umfrage. Ich habe ein paar Ja gehört da. Aber ja, man kann so eine Münze ganz gut auf die 3. Seite stellen. Das funktioniert und hebt. Manchmal gibt es so Sachen im Leben, die mehr Dimensionen haben, als wir uns manchmal bewusst sind. Mit der Taufe ist es ja so etwas. Bei der Taufe wird etwas sichtbar, das in der unsichtbaren Welt vorher schon wie da war. Eine Dimension, wo man manchmal weiss, die ist irgendwie da. Und jetzt, heute wird es sichtbar, die jungen Leute, die ein Ja haben zu Jesus und Jesus, der ein Ja hat zu ihnen. Das kann im Verborgenen passieren, im Herzen kann man ein Ja haben zu Jesus. Aber heute wird das sichtbare, göttliche, geistliche Dimension, die man sieht und spürt. Und beim Gottesdienst ist es ganz ähnlich. Wir starten heute in die Serie Gottesdienst, wo sich Himmel und Alltag berühren. Und für mich ist der Gottesdienst so ein Ort, wo viel mehr Dimensionen drinstecken, als wir uns oft bewusst sind. Und darum freue ich mich mega fest auf diese Serie, um zusammen an diesen 4 Sündigen darüber nachzudenken, was ist eigentlich in dem Gottesdienst da innen los? Was passiert da eigentlich? Was sind da für Dimensionen, die man oft gar nicht sieht? Für mich als Pastor ist das natürlich ein Kerngeschäft. Ich mache mir sehr viele Gedanken über den Gottesdienst, was eigentlich passiert, was sagt die Bibel dazu, was macht man da, wie feiert man das, was hat das eigentlich mit dem Glauben zu tun und so weiter. Und es ist ein Thema, das fasziniert mich absolut. Also ich könnte die Serie noch viel länger machen als 4 Sündig. Es ist so gewaltig, was da drin steckt im Gottesdienst. Gleichzeitig aber, ich weiss nicht, wie es euch geht. Vielleicht sagen die jetzt, ja, du bist der Pastor da, du musst ja da, das ist ja dein Job, Gottesdienst machen und so, gehört ja dazu. Gleichzeitig merke ich bei mir auch, an gewissen Sündigen komme ich da hin und ich freue mich so richtig, zum zusammen Gottesdienst zu feiern. Ich merke aber auch an gewissen Sündigen, da komme ich da hin, einfach weil ich einen Dienst und eine Aufgabe habe. Vielleicht kennst du das auch, du gehst zum Gottesdienst, einfach weil du dort halt etwas machst, aber hast gar nicht so Lust dazu. Ich erinnere mich an früher, als ich noch ein bisschen jünger war. Also ich bin manchmal auch in den Gottesdienst gegangen, einfach weil ich gewusst habe, dass ich dann dort meine Freundin sehen kann. Das war auch eine coole Sache. Manchmal bin ich auch in den Gottesdienst gegangen, weil meine Eltern gesagt haben, du musst. Manchmal hatte ich das Gefühl von mir selber aus, ich muss. Und es war mehr ein Krampf oder ein Kampf. Und manchmal hatte ich auch gar keinen Bock. Und ich weiss jetzt nicht, wie es dir geht. Wenn du am Sonntagmorgen aufstehst und an Gottesdienst denkst, dann denkst du auch, wow, das sind so viele Dimensionen, so cool und dein Herz brennt jedes Mal. Oder kennst du das auch, dass es manchmal auch ein Kampf oder Krampf kann sein oder man sich muss überwinden oder aus Tradition, gewisse Leute gehen aus der Tradition oder lassen sich überreden, du musst unbedingt kommen und dann, ja gut, dann komme ich halt mal. Vielleicht schaust du jetzt auch den Livestream, weil dich jemand überredet hat, hey, schau mal den Livestream da und du fragst dich gerade, wieso dass du überhaupt jetzt das dir reinziehst da. Es gibt ja so viele Gründe, wieso wir damit kommen. Und manchmal ist es so richtig holprig und manchmal auch nicht. Aber ich glaube, es lohnt sich, um darüber nachzudenken, was auch in dem Gottesdienst steckt, was da passiert und was los ist. Weil es ist immer viel mehr als unsere Gefühle so am Morgen oder in dem Moment, wo uns aufmacht zum Gottesdienst, uns sagen, uns mitgeben. Und für mich ein grosser, so ein Changing Moment in meinem Leben, im Besuchen vom Gottesdienst, das ist der, wo ich gesagt habe, ab heute will ich jeden Tag, also jedes Mal, wenn ich in einen Gottesdienst gehe, Gott bitten, dass er mir dort drin begegnet. Und das hat bei mir etwas Gewaltiges verändert, weil von dem Moment an, jedes Mal, wenn ich in den Gottesdienst bin, egal ob ich Lust hatte, egal ob ich musste, weil ich einen Dienst hatte und mich verpflichtet habe, egal ob ich so richtig mit vollem Herzen gegangen bin, voller Freude oder wegen was auch immer, oder ob ich irgendwo in einem Livestream in den Gottesdienst geschaut habe, ich sage, Gott, ich will, dass du heute zu mir redest, dass du mir heute begegnest.
Und das hat Gott gemacht. Und das ist so etwas Cooles, dass Gott uns heute in den Gottesdiensten begegnen will. Ich erlebe das immer wieder. Ich kann aber auch ganz ehrlich sagen, es ist manchmal auch herausfordernd, gerade wenn irgendeine Aufgabe ist oder so. Ich komme auch heute jedes Mal zum Gottesdienst und will Gott begegnen, will etwas mit ihm erleben, will von ihm etwas hören. Und manchmal geht das wie automatisch und manchmal merke ich, hey, da ist Arbeit drin, da ist Arbeit dahinter, um zu sagen, hey, ich will Gott begegnen und nicht einfach nur etwas im Kopf haben, was ich jetzt im Kopf habe, sondern mein Herz für Gott und sein Reden, sein Wirken aufmachen. Und etwas ganz Cooles an diesem Satz ist, der funktioniert. Und zwar egal, ob du absolut nichts mit Jesus zu tun hast, ob du sagst, nach Chile sagt mir eigentlich überhaupt nichts. Ich schaue jetzt da mal den Livestream, weil ich jemand mir überredet hat oder so. Oder ob du schon seit gläubiger Christ bist, seit 1000 Jahren. Gott wird uns begegnen im Gottesdienst und das ist so etwas mega Lässiges. Und ich möchte auch gerade dafür beten, dass auch heute in diesem Gottesdienst Gott uns begegnen. Danke vielmals, guter Gott im Himmel, dass wir zusammen den Gottesdienst feiern. Und danke, dass du uns da drin begegnen willst. Und das, egal wie das wir kommen, wie es uns geht dabei, ob es ein Kampf ist, ein Krampf oder eine riesige Freude oder jedes Mal wieder ein bisschen anders. Du bist da. Und wir bitten dich, dass du uns hilfst, unsere Herzen aufzutun für das, was du uns heute mitgeben willst. Amen. Wir möchten zum Start dieser Predigtserie einen Text hineinschauen im Hebräerbrief, Hebräer 12. Ein Text, der zeigt, wie viele Dimensionen eigentlich im Gottesdienst am Wirken sind, dass gegenwärtig sind, dass da sind mitten unter uns. Es sind mindestens 6. Vielleicht denkst du, ja, 2 Dimensionen, gut, wir sind ja 3-dimensional unterwegs da in unserem Raum und so. Aber im Gottesdienst sind nur 3 Dimensionen, nein, nicht nur 4 oder 5, sondern mindestens 6 Dimensionen da am Wirken. Und das ist ein spannender Text im Hebräer 12. Es ist ein Text, wo es auch immer wieder im Hebräerbrief um den Vergleich geht beim Alten Testament und beim Neuen Testament und jetzt in unserem Text auch im Alten Testament, wie quasi Gemeindevolk Israel von Gott gekommen ist. Und dann interessiert uns natürlich besonders, was hat es jetzt im Neuen Testament? Wie kommt da die Gemeinde zusammen zum Gottesdienst? Und ich fange da an zu lesen im Hebräer 12. Wir güchseln zuerst gerade rein, den Vergleich im Alten Testament. Hebräer 12 ab Vers 18. Die die Bibel dabei haben, können gerne mitlesen oder noch schnell vorholen. Ich kann ja Pause drücken, also live nicht, aber die Heime geht das natürlich. Hebräer 12, Vers 18. Nun habt ihr Gott ja auf ganz andere Weise kennengelernt als die Israeliten damals am Sinai. Der Berg, zu dem sie kamen, war ein irdischer Berg. Er stand in Flammen und war in dunkle Wolken gehüllt. Also es ist die Geschichte, wo das Volk Israel in der Wüste ist und zum Berg Sinai kommt und das Gemeinde dort zu dem Berg und Gott begegnet. Es herrschte Finsternis, ein Sturm tobte, Posaunenschall ertönte und eine Stimme sprach zu ihnen, vor der sie sich so fürchteten, dass sie inständig baten, kein weiteres Wort mehr hören zu müssen. Denn schon zuvor, als es hieß, alle müssen gesteinigt werden, die zum Berg zu nahe kämen, gleich ob Mensch oder Tier, hatten Angst und Schrecken sie befallen. Das ganze Geschehen, das sie vor ihren Augen abspielte, war so furchterregend, dass selbst Mose bekannte, er zittere vor Angst. Also wird uns verglichen im Alten Testament, das Volk Israel, wo zusammen quasi vor Gott gekommen ist, also eine Art Gottesdienst gefeiert haben, die sind da zum Berg Sinai gekommen und Gott ist dort gegenwärtig gewesen, aber es hat ihnen Angst ausgelöst, Furcht und Zittern. Und sie haben Ehrfurcht gehabt und haben die Situation irgendwie müssen handeln. Es lohnt sich mal, um das zu lesen, wie das genau abgespielt ist, mega spannend. Und sogar Mose, dem grossen Mann von Gott, hat die Knie zittert. Und er hat das bekannt in der Begegnung mit Gott. Jetzt hat es aber ganz am Anfang geheißen, nun habt ihr Gott ja auf ganz andere Weise kennengelernt als die Israeliten damals. Also, die sind zum Berg gekommen, aber wir begegnen Gott anders. Wir kommen zu einem anderen Ort, zu einem anderen Berg an. Und das ist noch interessant, dass wenn wir jetzt weiterlesen im Vers 22, wie es dann bei uns ist, da heißt es, ihr hingegen seid gekommen. Da kommen jetzt verschiedene Sachen, dort wo wir angekommen sind. Und da schauen wir jetzt genau an, wo sind wir eigentlich angekommen, wenn wir da hinkommen.
Aber bevor wir schauen, wo wir angekommen sind, ist ganz interessant, dass es da um ein Ihr geht. Also es geht nicht darum, dass ein Einzelner zu Gott kommt, das in dem Text. Das ist natürlich auch sehr gut und wichtig, dass man als Einzelner zu Gott kommen kann. Aber in dem Text geht es um ein Ihr, also um eine Gemeinschaft, wenn man zusammen zu Gott kommt, wenn man zusammen vor Gott kommt. Ihr sind miteinander gekommen. Mit dem Ihr, sie ist gemeint. Der den Hebräerbrief geschrieben hat, schreibt das an eine Gemeinde. Man weiß nicht genau welche, vielleicht sind es auch mehrere gewesen, aber er redet Gemeinde an. Also ihr sind als Gemeinde an einen Ort angekommen. Nicht so wie damals das Volk Israel vor dem Berg Sinai, sondern ihr sind an einen anderen Ort angekommen. Was er auch sagt, der Schreiber, ist interessant. Er sagt, ihr sind gekommen. Also das ist jetzt ein Bild, das der Schreiber malt. Das ist nicht von der Zukunft. Ihr werdet dann irgendwann einmal, wenn die Welt, keine Ahnung was, sondern ihr sind gekommen. Also der Schreiber beschreibt etwas, was Realität ist. Und das ist das Spannende für uns heute. Ihr sind gekommen. Wir als Gemeinde sind da auch mit gemeint. Wir sind auch zusammen gekommen. Heute an dem Morgen an einen Ort. Ich mal da mal so eine Gemeinde. Da hat es ganz viele Leute natürlich. Jeder kann selber auslesen, welcher Mannsgöckele er will sein. So. Gut. Wir sind gekommen an einen Ort. Also es geht in dem Text um die Gemeinde, die zusammen dorthin kommt. Und zwar jetzt, heute an dem Morgen. Und jetzt werden die verschiedenen Dimensionen aufgezählt. Es geht da los, Vers 22. Ihr hingegen seid zum Berg Zion gekommen, zur Stadt des lebendigen Gottes, zu dem Jerusalem, das im Himmel ist. Zur Stadt des lebendigen Gottes. Ich versuche jetzt da eine Stadt mal irgendwie. So, ein paar Fenster und so. Türen natürlich. Also wenn wir heute miteinander einen Gottesdienst feiern, dann sind wir so wie zu einer Stadt gekommen. Das ist noch interessant. Also das Volk Israel ist in der Wüste zum Berg gegangen und wir sind jetzt heute hier gekommen, aber wir sind nicht nur im FEG-Saal, sondern wir sind eigentlich in der himmlischen Stadt in dem Moment. Eine geistliche Realität, die wahr ist, die man nicht von sichtbaren Augen sieht, aber die in der geistlichen Welt absolute Realität ist. Und das Volk Israel ist zu dem Berg Sinai gekommen. Wir kommen auch zu einem Berg, wo die Stadt drauf oben ist. Stadt Zion. Im Alten Testament wird Jerusalem Stadt Zion oder Berg Zion genannt, weil dort der Tempel ist, weil dort Gott drin wohnt und gegenwärtig ist, weil man dort hinkommen und Gott begegnen kann. Und jetzt heisst es, wir sind zu dieser Stadt gekommen, die Stadt vom lebendigen Gott. Zum himmlischen Jerusalem. Von dieser Stadt heisst es einmal, dass sie dann mal wird auf die Welt herabkommen, dass sie jetzt am Vorbereiten ist und gestylt wird wie eine Brut und dann mal auf die Welt wird kommen. Und jetzt im Himmel ist. Also wir sind jetzt da in diesem Gottesdienst gleichzeitig in einer himmlischen Stadt. Ist noch interessant, das kann man sich manchmal gar nicht so recht vorstellen. Ich stelle es mir manchmal so vor, als wäre jetzt zum Beispiel da vorne ein riesiger Bildschirm und auf der Seitenwand zum Beispiel auch überall rundherum. Und dann sieht man jetzt all die Häuser von dieser Stadt, die da sind, wo wir mit drin sind. Und es wäre nicht nur so eine Projektion, sondern man könnte wie durch den Bildschirm dann durchlaufen und wäre mit in dieser Stadt rein. Also wir sind jetzt in dieser Stadt, dort, wo Gott gegenwärtig ist. Ganz interessant. Und dann lassen wir weiter. Vers 22 heißt dann später: Ihr seid zu der festlichen Versammlung einer unzählbar großen Schar von Engeln gekommen. Also in dieser Stadt ist etwas los und offensichtlich sind dort ganz viele Engel. Ganz viele. Unzählbar. In gewissen Übersetzungen heißt es Myriaden, das sind viele Tausend mal Tausend. So viel Strichli mache ich jetzt nicht. Also wenn wir da miteinander Gottesdienst feiern, dann sind wir in dieser Stadt und da ist etwas los. Da sind Myriaden, Tausend mal Tausend von Engeln, die dort am Feiern sind. Und zwar in einer festlichen Versammlung. Fast in einer festlichen Versammlung. Sie feiern Gott, sie loben Gott. Man sieht Stellen, wo sie Gott anbeten.
Man sieht Bibelstellen, wo es heisst, dass die Engel es Fest machen, jedes Mal, wenn irgendein Mensch zu Gott umkehrt und anfängt an ihn glauben, an Jesus glauben, dass es ein riesiges Fest gibt im Himmel. Ich glaube, auch heute ist eine grosse Party da los mit diesen Engeln, wenn wir Leute taufen dürfen. Etwas mega Cooles. Und das heisst, wir sind zu dieser Schar dazugekommen, hinzugetreten. Also wir sind eigentlich mit einer riesigen Engelschar verbunden in dem Moment, wo eine riesige Party, eine festliche Versammlung macht, da im Himmel. Wir sind da hinzugetreten und wenn wir Gott loben mit unseren Stimmen, wenn wir Lobpreis machen, wenn wir Gott preisen, wenn wir ihn anbeten, wenn wir ihm Lieder singen, wenn wir ihn erheben, wenn wir Gott feiern, dann ist das nicht einfach nur etwas, was in diesem Saal passiert, sondern ist etwas, was in Verbindung mit diesen riesigen Engelscharen passiert. Auch beim Lobpreis, es geht um etwas viel Größeres, dass man singt oder eben einem das Lied gefällt oder um einen Musikstil oder so, sondern es geht um etwas viel Gewaltiges. Da werden wir in 2 Wochen dann noch mehr darüber reden, was auch im Lobpreis passiert, was da alles drinsteckt. Aber schon mal ganz spannend, eine Dimension. Wir sind da verbunden mit dieser Myriade von Engeln. Ich habe da so das Bild vor Augen, jetzt ist eine Fußball-EM wieder und es dürfen sogar ein paar Fans ins Stadion und die gehen noch ein bisschen Gas und singen da so richtig. Und es gibt so die einen Clubs, Fußballclubs oder so, die haben so eine richtige Hymne und wenn die Mannschaft gewinnt, dann wird die am Schluss gesungen von Tausenden von Menschen und so, so eine richtig Hühnerhautstimmung. Beim Fernsehen sieht man das manchmal, vielleicht kennt es auch jemand live, der mal vor Ort war. Da kommt einem richtig so die Hühnerhaut und so, sogar wenn man das zuschaut. Und ich habe den Eindruck, wenn man das mal miterlebt hat, hat man den Hauch von einer Ahnung, wie das ist, wenn wir als Gemeinde in diesen riesigen Lobpreis mit einstimmen. Das ist Hühnerhautstimmung pur. Man hört und sieht das wie nicht in unserer sichtbaren Welt, aber es ist eine unsichtbare Realität. Wir lesen weiter im Hebräer. Was heißt da noch? Was könnte da noch für mehr Dimensionen? Ihr seid gekommen und zu der Gemeinde von Gottes Erstgeborenen, deren Namen im Himmel aufgeschrieben sind. Also wenn wir da Gottesdienst feiern, sind wir herzugekommen zu einer Schar von den Erstgeborenen, denen ihre Namen sind aufgeschrieben im Himmel. Wer ist denn das genau? In der Bibel wird beschrieben, dass Jesus der Erstgeborene ist. Und alle, die an ihn glauben, ihm sein Bild als Erstgeborener sollen gleich sein oder gleich werden und quasi Geschwister sind von ihm. Und an anderen Stellen heisst es auch, dass die Namen von denen, die Jesus glauben, die haben das Bürgerrecht im Himmel. Denen ihre Namen sind im Himmel aufgeschrieben. Also mit anderen Worten, wenn wir den Gottesdienst feiern, sind wir verbunden mit allen Gläubigen auf der ganzen Welt. Jetzt muss ich eine Welt zeichnen. Das ist Italien, he? So, dann noch ein bisschen Afrika und so. Das ist das Meer. Und die sind alle auch da. So. Wir sind miteinander verbunden mit den weltweiten Gläubigen, die es gibt. Und zwar nicht nur von heute, sondern auch von gestern und von der Zukunft. Also wenn wir miteinander Gottesdienst feiern, dann stimmen wir eigentlich in universalen Gottesdienst ein, der basiert auf der ganzen Welt, und zwar nicht nur heute, sondern zu allen Zeiten. Wir feiern Gottesdienst und kommen zusammen mit der Gemeinschaft auch von unseren Urenkeln, die gar noch nicht da sind. Und unsere Urgroßeltern, die Jesus geglaubt haben, mit ihnen sind wir verbunden, wenn wir da Gottesdienst feiern. Aber gleichzeitig sind wir auch verbunden mit den Christen auf der ganzen Welt. Ich meine jetzt nicht Kirche im Sinn von Konfession, wo im Pass steht, sondern Kirche im Sinn von den Leuten, die an Jesus Christus glauben. Auf der ganzen Welt. Also wir sind da mit ihnen verbunden. Ich denke auch an andere Länder, die ganz andere Kulturen haben, wo man ganz anders Gottesdienst feiern. Ich denke aber auch an Orte, wo Christen verfolgt werden, die im Gefängnis sind, wo Gottesdienst mit im Verborgenen feiern, die nicht dürfen singen, nicht wegen Corona oder so, sondern weil sie sonst gehört werden und alle gerade festgenommen werden. Wir sind verbunden mit ihnen und das macht mich irgendwie auch ein Stück weit demütig. Wir feiern da in unserem Saal und haben es schön miteinander. Und wir sind aber auch verbunden mit den Christen auf der ganzen Welt. Wir sollen an sie denken. Wir sollen sie in unser Gebet mit ihnen nehmen. Wir sollen uns auch freuen über all die schönen Geschichten, die wir hören, was Gott am Wirken ist, überall, wo wir sehen, in unserer Nähe, aber auch weit weg, zu verschiedenen Zeiten.
Ich möchte noch einen Vers dazu vorlesen, aus dem Römer 8, Vers 29. Da heißt es, denn Gott hat sie schon vor Beginn der Zeit auserwählt und hat sie vorherbestimmt, seinem Sohn gleich zu werden, damit sein Sohn der Erstgeborene unter vielen Geschwistern werde. Auch wir dürfen dazugehören, zu dieser Gemeinschaft, zu diesen Erstgeborenen, zu diesen Kindern von Gott, zu diesen Geschwistern. Wenn wir auch an Jesus glauben, sind wir mit ihnen verbunden auf der ganzen Welt. Und schon im Alten Testament ist das prophezeit worden, im Jesaja 35,9, dort heißt es, die Erlösten werden wiederkommen nach Zion mit Jauchzen. Also das, was da prophezeit ist jetzt da schon ein Stück weit Realität geworden und wird dann auch mal ganz sichtbar werden in der Zukunft. Und zwar, dass wir miteinander da sind und Gottesdienst feiern, verbunden miteinander. Eine weitere Dimension, die da sichtbar wird im Gottesdienst, wenn wir weiterlesen im Hebräerbrief, da heißt es, ihr seid zu Gott selbst gekommen, dem Richter, vor dem sich alle verantworten müssen. Wir haben schon vorgelesen, die Stadt vom lebendigen Gott, und das wird jetzt da betont, Gott ist da gegenwärtig. Und am Wirken, man kann ihm da begegnen. Und interessant, es wird da angeführt, dass es Gott als Richter ist, der auch da gegenwärtig ist. Und ich weiß jetzt nicht, was das in dir auslöst, das Bild Gott als Richter. In den einen Menschen löst das eine grosse Freude und eine grosse Genugtuung aus. Gerade Menschen, die viel Leid erfahren, die sind so froh, dass sie wissen dürfen, dass Gott einmal für Gerechtigkeit wird sorgen. Dass Gott mal dazu wird schauen, dass auch die Unheil, die Übel, die Gewalttaten, die Sachen, die mir jetzt im Verborgenen passieren, die nicht zur Rechenschaft gezogen werden können, dass Gott einmal als Richter für Gerechtigkeit wird sorgen. Es gibt so viel Unheil, wo zum Himmel schreit und wo man manchmal denkt, wie kann das sein? Wie kann Gott das zulassen? Was ist da los? Aber etwas dürfen wir wissen, Gott wird einmal für Gerechtigkeit sorgen. Und das ist der erste Gedanke, der da in dem Richterbild drinsteckt. Das ist ein Ort, wo wir kommen dürfen, wo Gerechtigkeit herrscht. Aber vielleicht löst das in dir auch etwas anderes aus. Vielleicht denkst du, ja, Gott als Richter. Ja, die Israeliten sind dort auch Gott begegnet und sogar Mose seine Knie haben zittert. Vielleicht denkst du auch, ja, wenn ich daran denke, Gott ist Richter. Wie kann ich dann überhaupt da hinkommen? Mir zittern auch meine Knie. Wenn ich dann denke, Gott wird mal für Recht und Ordnung sorgen, wie ist denn das mit mir? Wie ist das mit meinem Leben? Wie ist das mit meinen Sachen, die ich nicht gut mache? Dann muss ich da hinkommen und jetzt sind wir irgendwie da verbunden und da ist Gott der Richter. Vielleicht löst das im einen oder anderen manchmal auch ein bisschen Kniezittern aus. Oder vielleicht ist das manchmal auch ein Grund, dass jemand sagt, nein, ich will lieber gar nicht in einen Gottesdienst gehen, weil wenn ich dort hingehe, dann merke ich ja, dass es Sachen hat in meinem Leben, die nicht in Ordnung sind, die ich in Ordnung bringen sollte, die ich müsste angehen, wo ich dahinter gehen, wo Gott nicht gefällt. Manchmal gibt es einen Moment in einem Gottesdienst, wo es einem unwohl wird, weil man merkt, oh, da hat jetzt Gott seinen Finger auf etwas in meinem Leben, das ist nicht gut, das ist nicht in Ordnung. Und man fragt sich, wie können wir denn da dazukommen, wie können wir da hinkommen? Ich finde es super, dass wir miteinander da sind. Vielleicht hebt der Gott gerade heute den Finger irgendwo drauf. Aber es ist noch nicht der Schluss auch von diesem Text. Wir bleiben mal in dieser Spannung auch da stehen. Wie können wir denn da hinkommen? Auch wenn Gott als Richter da ist und auch unsere Sachen aufdeckt. Das hat ja geheißen, vor dem sich alle verantworten müssen. Die 5. Dimension, die da gegenwärtig ist im Gottesdienst, ich lese weiter. Ihr seid gekommen zu den Gerechten, die bereits vollendet sind und deren Geist bei Gott sind. Die Gerechten, wer sind die Gerechten? Das sind all die, die an Jesus glauben und wo Jesus gerecht gesprochen hat. Und die sind schon vollendet, also das sind jetzt die schon gestorben sind quasi. Stellen wir uns so vor, wir feiern da Gottesdienst und sind gleichzeitig verbunden mit dem Johannes, der das Evangelium geschrieben hat, mit dem Petrus, mit dem Paulus, mit der Johanna, mit der Lydia, mit der Priscilla, wo quasi vollendet sind, wo jetzt in ihrem Geist schon bei Gott sind.
Also wenn wir da Gottesdienst feiern, sind wir nicht nur mit unseren Stories verbunden, sondern wir sind mit den Leuten verbunden, die uns Mut machen und sagen, hey, der Glaube funktioniert, der Glaube trägt und es bringt dich an ein gutes Ziel, es bringt dich zu einer Vollendung. Und den Grabstein habe ich jetzt da gemalt, das bezieht sich aufs irdische Leben, aber natürlich nicht aufs ewige Leben. Also wir sind verbunden mit Leuten, die Gott erlebt haben, die können bezeugen, hey, das funktioniert, das verhebt, wo Gott zum Teil auf gewaltige Art und Weise erlebt haben, aber die auch durch schwierige Zeiten haben durch müssen. Und für mich ist das eine Ermutigung, immer wieder auch zu überlegen, was gibt es da für Leute, was gibt es für Christen, für Biografien, was haben die Leute erlebt, wo sind sie uns vorangegangen, was haben sie für ein Glaubenszeugnis, wo hat sich der Glauben überall bewährt. Etwas mega Starkes. Es hat noch eine 6. Dimension im Text drin. Ich würde sagen, das ist auch fast meine Lieblingsdimension. Vers 24. Und ihr seid zu dem Vermittler des neuen Bundes gekommen, zu Jesus, und seid mit seinem Blut besprengt worden, mit dem Blut, das noch viel nachdrücklicher redet als das Blut Abels. Also wenn wir da heute miteinander hinkommen und Gottesdienst feiern, sind wir auch gleichzeitig mit Jesus Christus verbunden. Das ist die 6. Dimension. Wir sind da mit dem Vermittler vom neuen Bund. Und ich glaube, der Schreiber kann da vorher so vom Richter reden, auf eine gute Art und Weise, weil er das schon vor Augen gehabt hat. Weil er schon vor Augen gehabt hat, dass es einen Mittler gibt von einem neuen Bund. Nicht von einem alten Bund, so wie das Volk Israel, damals in der Wüste, wo sie zum Berg Sinai gekommen sind und zittert haben und nicht gewusst haben, wie sie mit ihrer Schuld umgehen. Und Gott hat ihnen den Weg gezeigt. Sondern wir haben einen neuen Bund. Und zwar einen neuen Bund von jemandem, der für uns vor den Richter gegangen ist. Ich denke manchmal, das wäre ja cool. Da denkt man, Gott als Richter, dort will ich nicht unbedingt auftauchen. Wäre cool, wenn ein anderer für mich würde gehen und die Sachen würde regeln. Und genau das hat Jesus gemacht. Jesus ist als Mensch auf die Welt gekommen, hat da schuldlos gelebt und ist vor den Richter gegangen und hat nicht seine eigene Schuld mitgenommen, weil er hat keine hatte, sondern hat unsere Schuld mitgenommen, unser Schlechte. Und er ist vor den Richter gegangen und hat dort das Urteil auf sich genommen. Das Urteil, wo der Richter spricht, dass Gerechtigkeit herrscht, es muss auch Gerechtigkeit herrschen über die Sachen, die wir schlecht machen. Das hat Jesus auf sich genommen. Und wenn der Schreiber da schreibt, wir können mit Zuversicht hinkommen zum Thron von Gott, das steht ein bisschen weiter vorne im Hebräerbrief. Wir können mit Zuversicht kommen, weil wir haben den Mittler von einem neuen Bund, wo wir vor den Richter kommen und dürfen wissen, hey, da ist einer, der hat ja unsere Schuld schon gezahlt, das ist beglichen. Ich muss keine Angst haben, wenn ich zu dem Richter komme. Er hat schon für Gerechtigkeit gesorgt. Und es wird das Bild dann erwähnt, das mit dem Blut. Das Blut, wo Zeugen ist, dass wir quasi den Schuldschein wie abgegeben haben. Ein Vers, wo das super schön zum Ausdruck kommt, ist im Kolosser 2, Vers 14. Ich möchte das vorlesen. Es heißt da, den Schuldschein, der auf unseren Namen ausgestellt war und dessen Inhalt uns anklagte, weil wir die Forderungen des Gesetzes nicht erfüllt hatten, hat er für nicht mehr gültig erklärt. Er hat ihn ans Kreuz genagelt und damit für immer beseitigt. Darum habe ich da symbolisch auch das Kreuz angemalt. Und im Hebräerbrief steht, dass das Blut von Jesus quasi den neuen Bund besiegelt. Dass das Blut von Jesus uns reinwaschen tut. Das Blut von Jesus, wir sind mit dem besprengt worden, wo noch viel deutlicher redet als das Blut vom Abel. Es ist noch interessant, dass das da erwähnt wird. Ich zeichne das mal dahin. Wir lesen ganz am Anfang in der Bibel, der Abel, der umgebracht worden ist von seinem Bruder auf ungerechte Art und Weise, dass sein Blut geschrauen hat zum Himmel. Und jetzt heisst, dass wir besprengt sind mit einem Blut, das noch viel stärker redet, nämlich mit dem Blut von Jesus, der sagt, der ist gerettet, der ist gerecht, er darf hinzukommen. Es ist ein Ruf, der noch viel lauter klingt. Im 1. Johannes 1, Vers 7, dort lesen wir, und das Blut Jesu, seines Sohnes, reinigt uns von aller Sünde. Wir dürfen mit Zuversicht da sein, verbunden
mit der weltweiten Gemeinde, mit den Myriaden von Engeln, mit den vollendeten Gläubigen. In dieser Stadt, wo der lebendige Gott gegenwärtig ist, als Richter und als Gott, der uns begegnet. Direkt verbunden mit Jesus Christus, der der Mittler ist von dem neuen Bund und besprengt mit seinem Blut. Wir dürfen, wenn wir zusammen Gottesdienst feiern, in diesen gewaltigen, diesen Dimensionen hinein sein. Ich denke manchmal, es fühlt sich manchmal ein bisschen so an, manchmal ist der Himmel ein bisschen offen und man hat das Gefühl, da ist etwas viel Größeres am Wirken. Aber manchmal hat man wie das Gefühl, man redet immer so gewaltig von diesen Sachen, aber es ist gar nicht so viel da. Und ich will dich ermutigen, wenn du in den Gottesdienst gehst, wenn du Gottesdienst feierst, dir bewusst vor Augen zu führen, da ist Gott am Wirken. Da sind wir mit hineingenommen in einen universalen, weltweiten Gottesdienst, in einen himmlischen Gottesdienst, wo der Himmel plötzlich ein Stück weit zu uns auf die Erde herabkommt und Alltag wird. Etwas Wunderschönes. Es ist auch der Satz, den ich am Anfang gesagt habe, für mich ein mega Schlüsselwort. Ich sage, ich will heute Gott begegnen. Und das ist genau das, was er macht. Wir dürfen hinkommen und dürfen sagen, hey, wir sind da vor Gott. Und er ist gegenwärtig. Und das Bild, das man sich dann vorstellt, das wäre die Wand weg und man sieht irgendwie die himmlische Stadt zu diesem gewaltigen Schauspiel, was da abgeht. Gott redet zu uns. Er begegnet uns. Das ist etwas, das gibt es nie sonst. Das gibt es nur im Gottesdienst, im Zusammenkommen der Gläubigen. Man kann ins Kino gehen, man kann in die Body gehen, man kann die Hause rumhängen, ein bisschen Fernsehen schauen, man kann viele coole Freizeitsachen machen, gehen wandern und so weiter. Aber da zusammenzukommen und so in einen Kontakt hineinkommen mit Gott, mit seiner Gegenwart, mit seinem himmlischen Gottesdienst, das ist etwas, das gibt es nur da. Und darum lohnt es sich, um jeden Sonntagmorgen aufzustehen, um immer wieder die Gemeinschaft zu suchen und zu geniessen. Für mich hat das ganz konkrete Auswirkungen. Der erste Punkt ist, es heisst, ihr seid gekommen. Für mich hat das in meiner Agenda sehr hohe Priorität, dass ich sage, ich will immer wieder bewusst zusammen mit anderen an den Ort ankommen, weil ich will Gott begegnen. Ich will ihn kennenlernen, ich will von ihm hören, ich will ihm begegnen, ich will aber auch ins Lob einstimmen, zum ihn loben und zum ihn preisen. Das ist einer von diesen Gründen, wieso der Schreiber vom Hebräerbrief schreibt im Kapitel 10, Vers 25, deshalb ist es wichtig, dass wir unsere Zusammenkünfte nicht fernbleiben, wie das einige tun. Für mich bedeutet das, ich gebe am gemeinsamen zu Jesus kommen eine höhere Priorität. Das muss nicht unbedingt im Gottesdienst sein, es kann in einer Kleingruppe oder an anderen Ort sein. Aber der Gottesdienst als Gemeinde zusammen von Jesus kommen, das ist so ein Hauptbegegnungsort mit Gott. Für mich bedeutet es auch, manchmal denke ich, ja, wir sind eine kleine Kirche, wir sind nicht die perfekte Kirche, wir haben nicht eine riesige Show auf der Bühne, weiss auch nicht was. Aber gleichzeitig bedeutet es auch, wir sind eine mega Church. Wir brauchen keine Show auf der Bühne, weil wir sind universal verbunden. Wir haben eine Myriade von Engeln, die mit uns mitfeiern. Wir sind in der Stadt vom lebendigen Gott. Und das ist das Gewaltigste, was es gibt überhaupt. Das bedeutet für mich, dass ich nie muss denken, wir sind klein, bei uns ist wenig los, weiss auch nicht was. Sondern ich darf mich jedes Mal freuen, dass da etwas Gewaltiges los ist, weil Gottes himmlische Dimensionen da sichtbar werden. Für mich bedeutet es auch, dass ich wirklich will sagen, Gott, ich will dir begegnen. Weil Gott ist da gegenwärtig und Gott redet, Gott wird uns begegnen. Und es bedeutet für mich auch, dass ich sage, hey, ich will ein Teil von dem Mir sein. Ich will ein Teil von dem neuen Bund sein. Vielleicht bist du da am Zuhören und sagst, ja, gut, mein Name steht nicht in dieser Stadt von Gott. Ich gehöre nicht zu diesen Gerechten. Ich weiss nicht, ob Jesus für mich auch den Schuldschein genommen hat und zum Kreuz gebracht hat. Ich weiss nicht, ob ich den neuen Bund eingegangen bin mit Jesus. Ein Bund ist ja quasi Jesus. Er hat das Ja für dich und sagt, ja, ich will mit dir. Und die Frage ist, ob wir auch das Ja zu Jesus haben und sagen, ja, Jesus, ja, ich will auch mit dir. Ich will ein Teil von deiner Gemeinde sein, der zu dir kommen kann, wo der Schuldschein am Kreuz hängt. Es ist auch eine Einladung, zum zu sagen, ja, ich will das Ja haben zu dir, Jesus, und ein Teil von dieser Gemeinschaft sein, wo kann vor den Richterthron kommen, mit voller Zuversicht, weil wir wissen, dass jemand unser Gericht schon auf sich genommen hat. Ich möchte gerne beten. Danke, Jesus, dass wir miteinander Gottesdienst feiern und manchmal fühlt es sich so ganz normal und weltlich an, aber es steckt so viel Gewaltiges drin. Und das
Gewaltigste, was drinsteckt im Gottesdienst, ist deine Gegenwart. Wir sind vor dir, Vater im Himmel, als gerechter Richter. Wir sind vor dir, Jesus Christus, wo wir wissen dürfen, du hast einen neuen Bund geschaffen. Du willst uns reinmachen durch dein Blut und wir können in deine Gegenwart kommen, Gott, ohne dass wir Angst haben, ohne dass unsere Knie zittern müssen. Weil du willst uns reinwaschen durch dein Blut. Und wir wollen dir Danke sagen, dass du heute an diesem Morgen und jeden Gottesdienst im ganzen Leben, wo wir gehen, uns einen kleinen Vorgeschmack gibst von dem universalen Gottesdienst, wo im Himmel stattfindet, wo auf der ganzen Welt stattfindet, zu allen Zeiten. Und wir möchten dir Danke sagen, Gott, dass nicht wir mit unserem Programm, mit unseren Worten, mit dem, was wir machen, den Unterschied ausmachen, sondern dass du da bist und den Unterschied ausmachst in dem Gottesdienst, aber auch in meinem persönlichen Leben. Und wir bitten dich, Gott im Himmel, dass du auch heute den Unterschied ausmachst in meinem Leben, wo du vorhast. Weil wir sind vor dir und wollen dich bitten, dass du wirkst. Amen.